Guck mal die Wirbelsäule. Dein Becken ist auch schief, hier ist zu hoch, links. So weit kommst du nicht mit deinem Nacken. Du hast schon recht, dass du da Schmerzen hast. Jetzt hier knacksen. Jetzt hören wir mal den zweiten Halswirbel mal rein. Okay. Vierten. Sehr gut. Okay. Dreh mal. Geht wieder. Puh, alles. Ja, sehr gut. Halswirbelsäule. Dreh mal rüber. Wow. Dreh mal. Geht wieder.